Hallo, hallöchen, herzlich willkommen zu einem Video von mir. Heute mal was auf die Schnelle in den kleinen Silikonformen. Das ist eine Silikonbackform und ich finde die Form so toll mit dem abgeschrägten Rand und wollte es einfach jetzt mal hier probieren. Ich habe mein Mastercast schon angemischt und das gebe ich jetzt mal unten rein als erste Schicht. Ich weiß nicht, für wie viele Formen das reicht. Ich gebe jetzt mal so vielleicht in 4 Stück was rein. Und dann schauen wir mal. Das ist voll statisch. Ich muss eigentlich dünner reinmachen. So. Aber ich mache erstmal 4 fertig, wie gesagt. Dann sehe ich ja noch, ob es mir reicht. So, 4 Stück. Einmal kurz mit dem Föhn drüber. Wegen der Bläschen. Da habe ich hier noch ein paar, die unten festhängen. Die mache ich mir noch raus. So. So, noch einmal kurz mit dem Föhn drüber. Ich weiß auch nicht, ob dicker oder dünner jetzt hier besser ist. Ich probiere das einfach mal aus. Ich habe mir dann Pigmentpulver gemischt. Das ist das Magic Smoke von Stefanie Etter. Perlglanzpigmentpulver, Make-up-Pulver. Und das gebe ich jetzt hier am Rand entlang. Ups, das war zu weit oben. Und ich mache das in 2 Formen. Einfach mal kräftig rein. Und in 2 Formen gebe ich das Interference Rose hinein. Auch ein Perlglanzpigmentpulver. So, muss das kurz abwischen. Das ist immer gleich fertig dann. So, jetzt gebe ich mal die beiden rein. Immer so ein bisschen wie unseren Cloudy Flower Effekt versuchen. Dann haben wir mit Resin Inks immer reingetropft. Und jetzt gebe ich hier mal Pulver rein. Okay. Und Weiß habe ich mir auch gemischt. Das ist Pigment Paste. Resin Max Titanium White. Und ein bisschen Resin Ink in Weiß. Das White Crystal. Gebe ich jetzt einfach hier mal in das Pulver hinein. Das ist ja weiß angemischt. Ich weiß jetzt auch nicht genau, wie viel ich da reingemacht habe. Ich habe es einfach ein bisschen probiert. Ein bisschen stärker als für die Blumen. Und auch einmal noch. Okay. Vielleicht ist es zu weiß. Ich habe keine Ahnung. Und dann gieße ich noch auf. Kann man ja dann ziemlich voll machen. Was ich jetzt vergessen habe. Bin auch blöd. Ich wollte es eigentlich noch einmal hier da rein und dann aufgießen. Habe ich jetzt hier voll verpasst. Also hier auch einmal rennt das Weiß rein. Wie bei uns so ein Cloudy Flower Effekt im Prinzip. Und hier auffüllen
muss mal schauen, ob ich da drüben noch ein bisschen Klares in das Weiße reingeben kann. Das ist schon mega voll. Nur ein bisschen. So, das heißt, hinterher ist halt ein bisschen blöde, aber das habe ich schon vergessen. Okay, vielleicht geht es noch. Dann füllen wir den nächsten. Ich kann vielleicht noch 2 machen. So viel Klares habe ich nicht mehr. Ne, 1. Obwohl, ich mache 2 Stück. Und dann muss ich halt noch schauen. Das ist fast zu wenig. Dann das Grau. Ich gieße den Rest hier rein. Kann ich ja vielleicht noch was draus machen, aber das ist mir jetzt schon zu viel. Und das Perl. Okay. Das gebe ich aber hier oben drauf. Ups. Dann das Weiß hier rein. Da habe ich ziemlich viel Weiß eingemischt. Das ist viel zu viel Weiß. Das ist natürlich blöd. Ich hätte auch noch eine Resteform nehmen können, aber jetzt habe ich es einfach mal so gemacht. So. Und dann mein klares. Das ist wirklich minimal. In das Weiß. Hier auch in das Weiß. Und dann noch ein bisschen die Mitte. Und hier auch den Rest rein. Okay, habe ich natürlich aus meinem Fehler angefangen, aber ja, mal schauen, was es gibt. Deswegen filme ich das ja für mich immer 18:10, wenn es mal gut aussieht. Was habe ich gemacht? Wie habe ich es gemacht? Und ja, genau. Ich lasse es jetzt einfach ein bisschen wirken und gehe nachher noch mit dem Feuer drüber. Vielleicht gleich mal kurz wegen der Bläschen. Okay, hier ist noch eine unten. Die klebt da unten fest. Die habe ich jetzt hier hochgeholt. So. Das sind so kleine süße Formen. Mal sehen, ob das funktioniert. Ja, was ist mit der Blase? Die will hier nicht raus. Jetzt ist sie weg. Genau. Okay, also ich filme noch ein bisschen mit. Und dann schauen wir mal, wie sich das noch verändert. Wie das noch arbeitet, ob da was passiert. Und dann, wie es dann letztendlich auch rauskommt beim Ausformen. Also die 2 waren jetzt natürlich nichts. Da kann man noch vielleicht was draus machen. Aber ja, es war jetzt einfach so eine Notlösung. Und genau. Wichtig ist, was mit den anderen passiert. Und dann, ja, wie gesagt, lasse ich einfach die Kamera mitlaufen. Und schauen wir mal, ob noch was passiert. Bis zum... Ja gut, ich schalte mir nachher mal dazu. Genau. So, das war jetzt im Zeitraffer ungefähr eine Viertelstunde. Das Mastercast hat ja nicht so eine lange Verarbeitungszeit. Es hat sich in die Mitte gezogen. Bin mal gespannt, wie es rauskommt. Ich mache jetzt auch gar nichts. Ich wirbel nicht. Ich lasse es einfach mal so. Oder soll ich wirbeln? Vielleicht wirbel ich bei 2. Da ist ein bisschen größer die Öffnung. Dann wirbel ich einmal hier. Genau. Und hier vielleicht. Und beim Rest lasse ich es einfach mal. Und dann schauen wir, was passiert. Genau. Dann freue ich mich mal.
aufs fröhliche Ausformen. Ciao, ciao. So, Ausformzeit. Schauen wir mal, ob das was geworden ist. Cool. Ein Riesensog. Okay, ein toller Effekt. Riesencrackle. Hier habe ich gewirbelt. Aber es sieht genau gleich aus. Also hier hat der Wirbel gar nichts ausgemacht. Nur auf der Rückseite. Hier ist es mir ein bisschen ausgelaufen. Das war doch ein bisschen zu voll. Ah, schön. Seht ihr den Schimmer? Aber es ist schade, dass es jetzt halt nur eine Runde Crackle ist. Die Formen sind doch zu klein. Aber es sieht schon mega aus. Hier ist ein Guckloch. Kann man reinschauen. Cool. Ja, es war jetzt einfach mal ein Test, wie das da rauskommt. Ja. Im Prinzip hier so alle gleich. Eine Runde Crackle. Also die Form ist jetzt für diesen Effekt einfach zu klein. Hier ist ein bisschen besser. Aber ja, man muss ja mal ein bisschen was ausprobieren. Ich finde es nicht schlecht. Das hier ist am besten. Jetzt muss ich nochmal gucken, wo ich das gemacht habe, was ich da anders gemacht habe. Hier ist es wirklich nur einmal, da auch. Ja, aber deswegen macht man ja Experimente, um zu sehen, was man sonst noch erreichen kann. Ich bleibe am Ball, mal schauen, ob ich in der Form noch was anderes mache. Ich finde die voll schön. Und ja, hier diesen Überstand muss ich noch abschneiden, abfeilen. Man sieht den Schimmer jetzt nicht so gut. Ich muss mal schauen, ob ich das noch in der Kamera festhalten kann. Das Interference Rose ist wirklich mega schön. Genau, also mal wieder ein Experiment, ein kleines, mal wieder was anderes. Genau, ich schaue mal, was ich noch draus mache. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Würde mich über einen Kommentar freuen, über einen Daumen hoch, über ein Abo, wenn ihr mögt. Und wenn ihr Lust habt, sehen wir uns zum nächsten Video. Ciao.